Hi, dieses Mal gibt es ein Video, das sich nicht um ein klassisches geschichtliches Thema dreht, aber indirekt dann wieder doch mit Geschichte zu tun hat. Es geht um die Diskussion rund um den Echo-Musikpreis. Habt ihr sicherlich mitbekommen. Im Kern der Kritik sind Kollegah und Farid Bang, die beiden Rapper, die sind bei der Echo-Verleihung aufgetreten und haben auch einen Echo mit nach Hause genommen für ihr Album JBG 3, Jung, Brutal, Gut aussehen 3. Und genau auf diesem Album befindet sich ein Song, über den die Leute diskutieren. 0815 heißt der und da rappt Farid Bang die Zeile: Unsere Körper sind definierter als die von Auschwitz-Insassen. Da sagen viele, das geht gar nicht. Und genau darüber möchte ich mit euch sprechen. Ich finde das ziemlich interessant hier für den Kanal, weil wir uns da auch eben mit einem geschichtlichen Thema beschäftigen. Zuerst muss ich mal sagen, Kollegah und Farid Bang finde ich persönlich schon seit längerer Zeit ziemlich gut. Und es gehört auch ein bisschen zum Hip-Hop dazu, dass man mal über die Stränge schlägt, dass man provoziert, dass man Bilder zeichnet, die vielleicht zuerst mal schockieren, dass man auch gerade im Battle-Rap ziemlich aggressiv vorgeht. Ich habe darüber auf meinem Kanal Mr. Wissen to Go auch mal ein Video gemacht, findet ihr, wenn ihr oben auf das i klickt. Und deshalb muss man damit, finde ich, auch rechnen, wenn man Rap hört, dass es da auch mal härter zur Sache geht. Und so ist es auch bei Kollegah und Farid Bang. Und das stört mich persönlich auch gar nicht. Aber persönlich stört mich dann diese Zeile schon. Körper definierter als die von Auschwitz-Insassen. Warum? Schaut mal dieses Bild hier an. Das sind Auschwitz-Insassen. Leute, die im Konzentrationslager von Auschwitz waren und dieses Lager vermutlich nicht überlebt haben. Auschwitz, das ist das berüchtigste Konzentrationslager der Nazis im sogenannten Dritten Reich gewesen. Rund 1 Million Juden wurden dort umgebracht. Und nicht nur Juden wurden dort umgebracht, sondern zum Beispiel auch Sinti und Roma, politisch Andersdenkende, Homosexuelle und viele mehr. Menschen, die dort waren, kamen in der Regel nicht wieder raus. Sie haben kaum etwas zu essen bekommen, sie wurden malträtiert, sie wurden geprügelt, sie wurden zu Tode gefoltert. Und dementsprechend sahen sie eben auch aus. Und wenn man jetzt einen definierten Bodybuilder-Körper vergleicht mit so einem definierten, das ist ja eigentlich schon Hohn, dieses Wort, definierten Körper eines Auschwitz-Insassen, dann finde ich, das geht zu weit. Natürlich kann man im Battle-Rap viele Dinge sagen, aber hier gehen die beiden dann doch nochmal ein Stückchen zu weit. Das ist menschenverachtend und deswegen finde ich gerade diese spezielle Zeile überhaupt nicht gut und finde, so etwas sollte nicht sein. Was dahinter steht, ist ja auch die Diskussion darüber, wie antisemitisch sind eigentlich Rapper. Antisemitismus, das bedeutet vereinfacht gesagt Judenfeindlichkeit. Und dieser Antisemitismus, den kann man jetzt gerade in unserer Zeit immer wieder vermehrt beobachten. Die Nazis waren natürlich antisemitisch. Sie haben rund 6 Millionen Juden umgebracht, vernichtet. Und das wiederholt sich in dieser Form natürlich jetzt gerade nicht, aber dieser Gedanke, der keimt jetzt gerade in der Gesellschaft wieder auf. Die TU Berlin hat dazu mal eine ganz interessante Studie veröffentlicht. Da wurden Leserkommentare in den sogenannten Mainstream-Medien untersucht zu Artikeln, die sich um Israel drehen. Und dabei wurde festgestellt, 2007 lag der Anteil der Kommentare, die antisemitische Stereotype bedient haben, bei rund 7,5%. Nur 7 Jahre später, 2014, lag dieser Anteil bei 36,2%. Und dieser Antisemitismus, der findet sich in vielen Bereichen wieder, aber vor allem, und da muss man ganz ehrlich sein, findet er sich in der islamischen Community, auch in Deutschland wieder. Viele Muslime sind offen antisemitisch. Ich habe darüber auch mal ein Video gemacht. Wenn ihr oben auf das i klickt, dann erfahrt ihr mehr dazu. Und das ist eine Sache, die dort schon teilweise über die Generationen vermittelt wird. Der Rapper Haftbefehl hat mal in einem Song gesagt, ich ticke Koks an die Juden von der Börse, hat damit also auch antisemitische Klischees bedient, wurde heftig kritisiert und er hat was Interessantes gesagt. Er hat gesagt, das tut mir total leid, dass ich das so gesagt habe und ich habe es auch gar nicht so gemeint, das war nicht antisemitisch gemeint. Ich habe damit einfach, ja, was thematisiert, was in meinem Umfeld ständig stattfindet und ich nehme das gar nicht oder ich habe das bis zu diesem Moment gar nicht als antisemitisch wahrgenommen. Und das ist der Punkt, dieser antisemitische Gedanke, der wird zu so einer Art Mainstream-Gedanke in bestimmten Communities und innerhalb der Hip-Hop-Community, die natürlich auch von Migranten teilweise geprägt ist dieser Gedanke deutlich ausgeprägter als vielleicht in anderen Musikrichtungen. Und ich würde jetzt nicht sagen, dass Kollegah und Farid Bang grundsätzlich Antisemiten sind. Gerade bei Farid Bang glaube ich das nicht. Die beiden hatten wohl auch eine Wette am Laufen, wer bei diesem Album es schafft, eine Zeile zu schreiben, die dann später auf dem Index landet. Das könnte der Hintergrund der ganzen Geschichte sein. Aber natürlich werden da Klischees bedient und viele Hörerinnen und Hörer können das nicht einordnen und nehmen das dann vielleicht für bare Münze.
Und deswegen finde ich, solche Zeilen gehen gar nicht, solche Zeilen sind geschmacklos, solche Zeilen haben im deutschen Hip-Hop, der gerne hart sein darf, nichts verloren. Vor allem eben vor diesem historischen Hintergrund. Hier auf diesem Kanal wird es in nächster Zeit auch rund um dieses Thema gehen, Antisemitismus, aber auch um das sogenannte Dritte Reich, um Judenverfolgung, um die Rassenpolitik der Nazis. Und ich finde, damit sollte man sich auch definitiv 70 oder 80 oder 90 Jahre danach auseinandersetzen. Nicht, weil wir daran schuld sind, auf gar keinen Fall, wir sind die Generation danach. Aber wir haben eine ganz besondere Verantwortung, dass so etwas nie wieder passiert.